Kampftrailer. Hey, das sind meine neuen Schuhe. Deine Beine sind im Weg gewesen. Vielleicht sind auch deine Beine im Weg gewesen. Nein. Sherlock Greg. Suchst du etwas bestimmt? Berufsgeheimnis. Aha. Kann ich irgendwie helfen? Haben Sie vielleicht mal vor kurzem jemanden gesehen, der grüne Puma-Schuhe geklaut hat? Irgendjemand Verdächtiges gesehen? Nein. Aber der tut auch nicht sieht verdächtig aus. Danke vielmals. So, das war's auch schon gewesen mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Boah, vor allem der Kampftrailer ist wirklich extrem schwer gewesen zu machen. Vielleicht haben es ein paar von euch bemerkt, aber es ist ein One-Taker. Das heisst, wir haben sicher 1 bis 2 Stunden gebraucht, um halt zu planen, wer was macht, also wer was schlägt und so. Und dann auch für den Kameramann, wo er alles durch muss, zu welcher Zeit. Und dann haben wir sicher noch eine Stunde gebraucht, um das halt alles durchzumachen, bis es für uns passt hat. Und ich glaube, es ist mehrmals schief gelaufen als richtig gegangen. Viel, viel mehr schief gelaufen. Aber uns hat es voll Spaß gemacht, um den One-Taker zu machen. Wir sind eigentlich voll zufrieden mit dem Endergebnis. Also wir haben halt schon noch so ein paar Sachen, die wir jetzt schon bemerkt, die wir halt wollen besser machen beim nächsten Mal und so. Aber wir sind eigentlich voll zufrieden damit. Und darum hat es halt auch mega gepasst, gerade halt so eine Fortsetzungsfolge-Dings zu machen, weil wir halt wirklich nochmal so eins wollen machen, weil wir uns halt verbessern wollen. Aber ja, das wäre es eigentlich auch schon gewesen mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst doch einen Daumen gegen oben da, es würde uns wirklich sehr, sehr freuen. Ein grosser Dank geht natürlich wieder am Kameramann, der halt zwar nur hinter der Kamera war, aber wo halt wirklich viel geholfen hat und halt auch wirklich zwischen uns haben müssen durchrennen, damit er halt das gute Bild bekommt und all das. Aber ja, er hat es halt einfach viel, viel einfacher gemacht, weil er halt ziemlich schnell die Choreo drin hat und nachher halt immer am richtigen Ort gestanden ist zu der richtigen Zeit. Mir nicht. Und es gab wie immer natürlich einen riesigen Dank an meinen Helfer, der wieder mal in einem Video drin war und wieder mal extrem viel geholfen hat. Danke viel, viel mal, weil sonst wüsste ich nicht, wer ich hätte können verschlagen. Ja, nein, wirklich jetzt danke vielmals an euch beide. Es ist wirklich sehr toll, dass ihr mir geholfen habt. Aber eben, wie gesagt, wenn es euch gefallen hat, dann teilt es auch gerne mit euren Freunden und Familie. Es würde uns sehr freuen. Und übrigens, ihr könnt immer noch unten in die Kommentare reinschreiben, falls ihr irgendetwas habt, was ihr mir wollt stellen mit dem #MGreg. Ich habe mittlerweile mega viel so ernste Sachen und all das bekommen, auch so ein, zwei lustige Sachen. Also darum, ihr müsst nicht unbedingt etwas ernst schreiben. Also ich freue mich drüber, aber ihr könnt auch gerne einfach irgendetwas random schreiben, wie, keine Ahnung, etwas ist in deinem Schrank. Ich hoffe es nicht. Aber schreibt auch, was euch gerade in den Kopf kommt, oder falls ihr so irgendeinen lustigen Satz habt, wo ihr wollt, dass ich einen Sketch draus mache oder irgend so etwas. Aber ja, das Video zu dem Hashtag wird in ein paar Wochen kommen, also freut euch auf das. Und eben, wie gesagt, einfach unter dem Video oder auch unter dem Originalvideo, wo ich das halt erklärt habe, einfach mit dem #MGreg das in die Kommentare reinschreiben. Aber ja, dann wäre es eigentlich auch schon gewesen mit dem Video. Ich weiss, wir haben jetzt 2 Wochen hintereinander das Video rausgebracht. Ich finde das auch mega cool und ich hoffe auch, dass wir nächste Montag wieder ein Video können bringen können. Oh, und etwas, wo, glaube ich, viel vergessen. Unbedingt nicht vergessen. Oh mein Gott, das ist gerade alles mega random und durcheinander, sorry. Aber ja, dann würde ich auch schon sagen, wäre es das gewesen mit dem Video und ich sehe euch nächsten Montag. Tschüss!